noch getrennt. War ich mit em Frind in New York. Mir ham Schnee ausgecheckt, hobn us die Augn verlorn. In die erste U-Bahn bin ich dann eingestiegen. Da war ein großer Saal. Es war eine Western-Show. Da in der Ecken war ein jungs Madel dann. Sie hat traurig geschaut, sie war so verloren. Ich hab sie dann gefragt: „Was ist denn los?“ Sie hat gesagt: „Ich darf nicht tanzen, weil meine Füß dick sind.“ Ich hab sie dann gefragt: „Wer hat das gesagt?“ Sie hat gemeint: „Mein Chef, der Buffalo Bill.“ Ich hab zu ihr gesagt: „Der hat gar nix zum Sagen. Wer ist denn schon der alt Buffalo Bill?“ Ich wollt dann in e Kneipen, en Durscht hab ich gehabt. Der Türsteher hat gemeint, mir haben Corona, da darfst du nicht rein. Ich hab zu ihm gesagt: „Ich bin dreimal geimpft. Jetzt lass mich schon durch.“ Sei Faust hab ich gespürt. Ich bin dann aufgewacht und hab mir nur gedacht: „Was war denn das für ein komischer Traum?“ Nix geraucht und nix getrunken, alles in meinem Kopf. Der ganze spannende Film.